Ey Jungs, endlich schauen wir mal einen Film miteinander, Mann. Aber Jungs, wenn wir jetzt einen Film schauen, es spoilert keiner, es redet keiner und wir chillen jetzt einfach, okay? Boah, Jungs, mir ist scheißegal, was wir heute schauen. Ich habe meinen Eckplatz. Eckplatz ist eh der beste Platz, den man kann haben auf dem Sofa. Ey, aber Jungs, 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 ey, können wir nicht einfach irgendwie Sport schauen oder so? Auf jetzt bald F1. Alter, wieso sitze ich so unbequem? Hä, Max, was macht denn Yann Sommer bei dir auf dem Sofa? Das ist ein Zeichen, wir müssen Sport schauen. Oh, hast du mir noch schnell dein Internetpasswort, Brudi? Ja, sicher, Bro, der Code ist einfach ein bisschen länger. Können wir bitte während dem Sport oder Film schauen nicht so viel am Handy sein? Ich weiss, Bro, das Internet ist verdammt gut, aber trotzdem. Vorschlag, lass doch einfach mit einem Film starten und dann am 3 schauen wir dann F1, ist gut? Ich kann ich Sky, da kann man alles auf einer App wenigstens schauen. Ja, Bro, du hast halt Sky Fiber, was soll ich machen? Bro, ich weiss, wir sagen heute kein Handys, ich weiss, ich leg sie weg, aber du hast schon ein gutes Internet. Ich schwöre, ich liebe den Rookie. Hast du mir auch ein bisschen Popcorn eigentlich? Ich will erzählen, du hast keine mehr. Wir schauen seit 10 Minuten. Hey, der Film hat nicht mal angefangen, alle Snacks sind weg. Genau das Gleiche, wenn du irgendwie zusammen Sport schaust oder so, die Sportübertragung hat noch nicht mal angefangen und alle Snacks weg. Ich, der, der nicht mal einen Snack davon bekommen hat. Aber jetzt Spaß beiseite, ich habe gemerkt, das Ganze hat mit Sky viel zu tun. Das ist nicht ohne Grund so. Denn Sky, also Sky Sport, Sky Show und Sky Fiber, also Internet, gehen eine längere Partnerschaft zusammen und wollen das Ganze mal zusammen probieren. Ich bin unglaublich dankbar. Merci vielmals an jeden Einzelnen da draussen. Also freut euch auf die nächsten paar Monate, es wird richtig, richtig abgehen. Ich freue mich auf die gemeinsame Zeit. Danke vielmals, Sky Schweiz, für alles. Ich freue mich drauf und ihr solltet gespannt sein.